so jetzt läuft das dunkel so sieht man das überhaupt so dunkel so ist heller so das problem ist ja auch wenn man das aber die schraub verschraubung fest sieht ist alles fest es soll ja normalerweise fürs kurven fahren oder so soll der schwanz hier beweglich sein wenn man das aber festmacht ist überhaupt nichts mehr beweglich das loch macht bewegt sich die verschraubung insgesamt immer mit soll er nicht ich soll es festmachen und dann soll sich nur das schwanz beim kurven fahren bewegen